damit herzlich willkommen zu einem neuen YouTube-Video, Freunde. Ich bin hier heute mit Dima und heute gehen wir grillen. Ich habe hier 5 Kilo Fleisch dabei, alles Hähnchenfleisch mariniert. Wir haben hinten noch Brot und ein paar andere Sachen. Jedenfalls fahren wir gleich in die Natur, grillen. Ich nehme euch da ein bisschen mit. Ich zeige euch einfach so ein bisschen einfach unseren Tag, wird bestimmt ganz lustig. Und genau, für das Video. Unterstützt gerne meinen Partner SmileDogs, mit dem Code ELOT könnt ihr maximal sparen. Und unterstützt gerne meinen Partner EvoSports, mit dem Code ELOT könnt ihr da auch maximal sparen. Und euch geile Supplements holen. Liken, abonnieren, kommentieren nicht vergessen, auf meine Socials folgen und viel Spaß beim Video. Wir haben hier so ein Grill. Und da fangen wir gleich fett an zu grillen. Wie geil ist das? Wie geil ist das denn? Das ist geil! Mega. Richtig Bock. Kuss gehen. Okay, Leute, komm mit. Kinder, Leute unter 18 nicht nachmachen. Es ist durchgeführt von professionellen Stuntmans. Stuntmans, was laberst du? Hast du Durst? Willst du was trinken? Ja. Komm, zeig mal, was wir hier alles dabei haben. Wir haben check mal dieses Fit ab. Ja. Volvic. Cola, Zero. Zero, weil so. Wir haben Brötchen dabei. Boah, ich hab so Hunger. Wir haben Toastbrot dabei. Wir haben Tomaten dabei. Was haben wir? Tomaten. Sie? Ey, wir verlieren unsere Materialien. Was noch? Becher, Sösle, oh, sogar Gurken, das ist krass. Das ist krass. Hä, wisst ihr wirklich, wie man das macht? Digga, denkst du, wir sind Anfänger? Denkst du, wir sind irgendwelche Allmanns oder was? Und wir haben hier noch Soßen und so Shit, sowas. So was? Hast du dabei? Ja. Sehr gut. Sie sagt, Digga, wisst ihr, ob wie das funktioniert? Sie sagt, Digga, wisst ihr, wie das funktioniert? Hey, weiß ich doch nicht, Junge. Ich hab noch nie Feuer gemacht. Dima, eine von beiden gerade opfern für Hupen. Das dauert halt ein bisschen, weißt du? Mach mal dieses Ding zur Seite, dieses silberne. Oh! Oh! Das ist so in 20 Jahren, ich mit Bierbauch. So, genau so. Ich mit Glatze und Bierbauch, so. Schau. Hast du Bier? Aber jetzt, solange wir jung sind. Ja. Winnie. Der Grill ist fertig gemacht. Wir haben jetzt die Kohle angemacht. Die brennt jetzt gut. Wir haben ja auch noch ein kleines Dach gebaut. Schau mal. Und jetzt machen wir das Pack-Opening. Damn. Aber wir müssen die Zwiebeln auf jeden Fall, dürfen wir nicht auf den Grill, sonst verbrennen die. Eingecremt, UV-Index 7. Hallo? No medieval vlog. Appell an euch, geht in die Natur und habt einfach Spaß. Lasst dieses TikTok und Instagram einfach mal zur Seite und geht mal ein bisschen in die Natur, erlebt mal ein bisschen was. Надо еще будет сторис бахнуть, я думаю. Пошла. So Leute, das Essen wollte gerade gegessen werden, aber es ist nicht durch. Oder es hatte noch mal Angst, versteht ihr? Es hatte noch mal ein bisschen Angst so. Es wollte noch mal zurück nach Hause, aber gleich ist es bereit.
Aber kein Wir Problem. haben hier so King. gesagt, das Snar City Chicken zu Hause. So. Wie fuck? Gewicht machen. Fuck Weight Cuts. Für wie viele Leute Fuck machen wir Hard immer? Training. Was? Fuck Ausdauertraining. Ja, also ich wollte schon essen. Ich warte schon so lange auf meine Mahlzeit, habe schon 2 Brötchen gegessen. Naja, zumindest ein Gürkchen. Ach ja, kannst du mal die Bienen da zeigen? Komm, wir Ach, stimmt. Wir haben hier noch einen kleinen Bio-Honig. Wir haben hier so eine Unlimited Bio-Honig-Produktion. Lass mal bitte nicht so nah rangehen. Ich habe echt Respekt vor den Bienen, Digga. Hä, so nah sind wir doch gar nicht. Doch, da sind alle Bienen, die sind aber alle drin. Oder ein Mann, wer da jetzt hingeht und einmal eine Bombe gegenballert, Digga. Das war Tour de Joske, Digga. Dima? Ey, was würde passieren? Ah, hier sind die. Hier sieht man die. Ey, Dima, was würde passieren, wenn ich jetzt einfach dagegen trete? Hör auf, Junge. Nix. Nee, wenn Echt die mich nicht? ficken. Also, Die würden mich ficken, oder? Ich glaube, die werden das mal richtig verwirrt. Lass die mal nicht verwirren. Bienen sind cool, Digga. Bienen machen Honig, Digga. Wespen sind richtige Wichser, Digga. Bienen sind echt cool. Wespen sind richtige Wichser, Digga. Kennst du persönlich welche? Ja, die sind Wichser. Ja, einfach alles, was wir dabei haben, ist einfach leer, bis Fleisch fertig ist. oh, so. Ey, wir haben schon ein Szenario ausgedacht. Wenn wir Ja, so, hier. Guck, hier steht mein Gas. später, wenn Was? wir 40 Jahre alt sind, ich und du, er und seine spätere Frau, die weiß noch nichts von ihm. wenn wir alle später Haus haben und so, wir fahren zu ihm in die, also als Gäste, weißt du? Ja. Er steht schon mit Grill. Steh schon hier. So. Steh schon hier so. Da kommt so Bus, diese Mercedes-Bus. Ich wollte sagen, Mercedes-Bus, diese große, für ganze Familie, weißt du? Und dann hier so. 4 Kinder. Und ich war so rein, ich mach, Lukas fährt gegen den Baum. mit Porsche. Gegen die Biene. Und wir haben mit der... Lukan kommt mit Porsche, aber fährt gegen irgendwas gegen. Lukas fährt da nach unten. Nee, wir zeigen zu Lukan. Lukan, Gute Checker. Ja, kannst du mal prüfen, Delia, Okay. Probe. So, Probe. Also zweite Gabel? Ja, genau. Haben wir? Ja, eigentlich schon. Ja, ist gut. Sicher? Ja. Ja, oder? Ja, das ist schon durch. Das ist schon durch. Schon. Schon? Ja, ist gut. Ja. Ist durch. Lecker? Mhm. Ja, делаешь. Возьми. Ой-ой-ой. Возьми. Возьми. Подожди, Телефон. подожди. Давай, Возьми. Und direkt in den Mund, direkt in den Mund. Einfach Abo Goku. denkt Cola. Man denkt Abo Goku. Aber schon mal richtig gut. Er ist echt richtig lecker. Die ist wahrscheinlich durch. Okay, du musst anstoßen mit mir. Du musst aber in Soße. Сначала без, потом mit А у Soße. меня уже соусы. Mhm. Ohne Soße. Bewertet mal, bevor ihr noch weiter ist. Bei dir mal Die sieht man sind schon. nicht richtig durch, aber egal. Super. Ist es eigentlich ungesund, dass es nicht so durch ist? Bei mir war auch nicht so 100% durch, glaube ich. Ist ein bisschen roh. Naja, Ist Medium. ist Medium. Medium. Umso näher es am Knochen ist, umso näher ist es nicht durch. Also weißt du? Ja, ich check. Das schmeckt trotzdem geil. Bei Grills kann auch nicht komplett durch sein. Es bleibt immer ein bisschen saftig, weißt du? Wirklich? Ja. Wollen Sie kochen? Da. Boah, Dima, sag mal, wie schmeckt es dir? Bruder, schmeckt schon
Schmeckt krass, aber Vor allem diese Gewürze finde ich so geil. mir fehlt das- aber ein bisschen Salz. Dir auch? Mhm. Bisschen Salz fehlt mir. Okay. Aber Aber nicht dramatisch. das ist trotzdem geil. War High Protein, Digga. Hey, Proteins. Okay, Freunde, das war's auch schon mit diesem YouTube-Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ein Appell an euch, geht raus in die Natur, habt Spaß mit euren Freunden. Macht das nicht nach, so ganz einfach. Wir sind sehr erfahren und haben das schon sehr, sehr oft gemacht. Guckt euch am besten an bei YouTube oder fragt eure Eltern, wie es richtig funktioniert. Und genau, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, abonniert gerne diesen Kanal. In meiner Beschreibung sind alle meine Socials verlinkt. Checkt diese auch sehr, sehr gerne ab. Und ja, ich wünsche euch noch einen schönen Tag und wir sehen uns beim nächsten Video.